Moin moin liebe Leute und herzlich willkommen zu diesem Video. Mein Name ist Easyart. Ihr habt es euch gewünscht und hier ist es. Best of Labymod 2.0. Aber wartet, vorab, eine Sache möchte ich sagen. Bitte, versucht euch zu benehmen im Voice-Chat, weil es gibt so viele Menschen, die sich nicht benehmen können in dem Voice-Chat und manche Leute nehmen das etwas ernst und da kannst du nicht sagen, nimm's nicht so ernst. Sie sind halt etwas jung oder benehmen sich, sind im Kopf halt nicht ganz so bescheuert wie ihr teilweise. Und das meine ich jetzt nicht mit einem Front oder sonstiges, ich find's immer überhaupt blöd, dass ich jetzt da sagen muss No Front oder sowas. Ganz allgemein, ich möchte einfach sagen, bitte benehmt euch etwas im Voice-Chat, weil selbst da kann man etwas sozialer miteinander umgehen. Viel Spaß mit dem Video. וחere 제�okochet, warum heute hagst du mir viel, was du sagst. communicate Ой, da bin ich sein абсолютно! Ja, ich spiel kein Kongo, also ich chill meine Community. So nochmal, hast du schon einen MC-Freund? Löschte Scheinfacht, Löschte Scheinfacht. Ja die wollen alle meine Cosmetics haben. Ich finde deinen Namen super. Ich glaube ich sollte die ausmachen. Geh mal weiter Bibi-Fressen bitte. Hashtag Eagle Hunter. Er hat mir gar nichts zu ihm zu schwimmen. Was weiß? Boah, ist doch frisch dein Wartabstich hier. Halt die Fris, du redest nicht. Ich schick deine Mutter! Um Ruck. Huren sind, Alter, ihr Fotzen. Wasserhuren und so. Oh, hast du jetzt zu wuchten? Du hältst dich eigentlich auch das scheiß zu wuchten, Digge. Deinem Auto-Bast, Alter. In Kanacke. Digga, mein Schwarz ist härter als Badruck, Alter, du Bot. Ich spuck auf dich, du Mädchen. Hurensohn. Alle dreißig wachen bei euch, Alter. Hurensohn. Halt deine Schleuten, du dreckiger Jügelhunter, Digga, du Bastard, Mann. Du bekommst keine Aufwechslung, keine Mühe. Lachen die Fris, du Hundesohn. Hurensohn. Hurensohn. Lachen alle, Kälte. Hurensohn, Alter. Hurensohn. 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 und wir werden nur Sachen vorgebrochen und da sind nicht zusammengetan Du Hurensohn Ihr seid alles Huren für dich ja, mittelg, fick die Huren sind ja, hause, FN äh, deine verfickte Fresse, du Hurensohn Meine Eltern sind gefährlich und wollen bestiegen, du kleine Schlampe hey du Hurensohn du dummi du Hurensohn Hurensohn uuuuuhhhhhh Schleif nicht heiratet oder was? Schleif dein Worte auch, dummer Hurensohn, steh bei dir holte, hab ich dir eine Scheißliche Drecksau Ihr seid alle scheiße, man, die Dazen hier Hallo Pandador Oh mein Gott, Jungs, Alter Ob du jetzt oder später geboren bist, eine Hure wärst du sowieso geblieben Ich suche eine Freundin, muss nur ein Jahrhundert sein Ich suche eine Achtjährige Ich suche eine Freundin, muss nur ein Jahrhundert sein Halt, Stopp, ein Moment Wir wollen doch nicht immer nur die negativen Dinge aufziehen Wir können auch positive Dinge im Voice Chat aufzählen Ein Beispiel dafür gibt's hier Wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst doch ein Like oder ein Abo da In der Videobeschreibung findest du weitere Links zu meinen Social Media Konten Bis zum nächsten Mal Hau da rein, ciao Leute Bis zum nächsten Mal Bis zum nächsten Mal Bis zum nächsten Mal Bis zum nächsten Mal